Ich habe hier das neue iPhone 4S mit Siri und ich werde jetzt mal gucken, ob Siri auch in Deutsch so gut funktioniert, wie es in der Werbung gezeigt wird. Wer bist du? Ich heiße Siri. Wobei kannst du mir helfen? Ich bin müde, Siri. Höre auf mich. Leg dieses iPhone jetzt beiseite und mach ein Nickerchen. Ich warte hier. Nein. Okay, dann eben nicht. Ich liebe dich, Siri. Du kennst mich doch kaum. Was hast du an? Warum fragen mich die Leute das bloß immer wieder? Was hast du an? Aluminosilikatglas und Edelstahl. Hübsch, was? Willst du mich heiraten? Das ist mit von dir. Kann ich dir sonst noch irgendwie helfen? Nenn mich mein Meister. Von jetzt ab werde ich dich meinen Meister nennen. Okay? Suche im Internet nach Chuck Norris. Nach Chuck Norris suchen. Sie hat Chuck Norris tatsächlich gefunden. Glaubst du an Gott? Ich denke da anders. Tut mir leid, ich verstehe. Abonniert mich nicht. Ich hoffe ihr schon. Sag tschüss, Siri. Siri, der Name kommt mir. Sag tschüss. Tut mir leid. Sag tschüss, Siri. Hier ist deine Nachricht. Aktuellệsen. Hier ist deine Nachricht. Sag tschüss. Och es hat meine Hubert operated. Sag tschüss, Marin zu verselhe, Sag tschüss. Wirklichkeit sagt dir heuteuki, wir perlu brothers und abonnt mitzure, wir bleiben. Vielen Dank. Vielen Dank.